Das Zentrum für E-Learning, Didaktik und Ausbildungsforschung der Stiftung Tierärztliche Hochschule Hannover präsentiert euch in diesem Video die Durchführung der Blutentnahme aus der Vena carvacranialis beim Ferkel. Es wird hier nur eine korrekte Methode gezeigt, die entsprechende Fertigkeit durchzuführen. Blutentnahmen beim Schwein werden häufig zur Überwachung des Gesundheitsstatus des Bestandes oder zur Identifikation von Infektionserregern kranker Tiere durchgeführt. Die venöse Blutentnahme erfolgt bei Jungtieren bis 10 kg aus der Vena carvacranialis. Benötigt werden für diese Übung Clinical Skills Lab ein Ferkel-Simulator, ein paar Handschuhe, eine Monovette mit Multi-Adapter, eine rosa Kanüle der Größe 1,2 x 40 mm, ein wasserfester Stift sowie ein Abwurfbehälter für die benutzte Kanüle. Zunächst werden alle benötigten Materialien in Reichweite bereitgelegt. Die Monovette wird beschriftet. Das Ferkel wird auf dem Rücken liegend gelagert. Eine Hilfsperson fixiert mit einer Hand die Vorderbeine gestreckt am Brustkorb und mit der anderen Hand den gestreckten Kopf des Ferkels. Durch Abtasten wird die Funktionsstelle an der Vena carvacranialis lokalisiert. Sie befindet sich etwa ein Zentimeter Kranial der ersten Rippe und ein Zentimeter Lateral des Sternums. Der Adapter und die Kanüle werden auf die Monovette aufgesetzt. Dann wird diese vor der Einstichstelle platziert. Der Konus der Kanüle wird dabei von Daumen und Zeigefinger der punktierenden Hand umfasst. Die andere Hand umfasst den Stempel der Monovette. Als nächstes wird die Vena carvacranialis im 90 Grad Winkel senkrecht zur Rückenlinie punktiert. Nach dem Einstich wird durch Zug am Monovettenstempel ein Unterdruck erzeugt. Bei korrekter Lage der Kanüle fließt dabei Blut in die Monovette. Ist die Monovette mit ausreichend Blut gefüllt, wird die Kanüle mit Unterdruck aus der Haut entfernt. Sollte dabei Blut nachströmen, muss die Funktionsstelle abgedrückt werden. Im Anschluss wird die Kanüle im Abwurfbehälter entsorgt, wird der Stempel eingerastet und abgebrochen und die Monovette mehrmals vorsichtig geschwenkt.